Musik Herzlich Willkommen zurück bei Let's Play Together Minecraft Heute mit Marcel und dem Sebastian Den Sebastian kennt ihr ja auch noch aus SimCity Und Marcel war ja schon beim letzten Mal dabei Der Fiss112 Nein, tue ich gar nicht, ich heiß gar nicht so Da ist er Richtig Jungs, Papa ist weg Jetzt heißt er endlich Zeit, ja der alte Mann Da ist er Der alte Mann Vielleicht hätte ich mich bei Minecraft einfach alter Mann 96 nennen sollen Naja, was habt ihr denn da für ein Töhmchen Gebaut? Äh, das ist Bene, sein Penisturm Also Also kannst ruhig abweißen Dann sollten wir ihm noch eine Muschigrube daneben setzen, oder nicht? Niveau Hier spricht der Käpt'n der MS Niveau Wir sinken So Das da soll Das hier ist Flo, sein Abteil des Hauses Der Rest gehört mir Ich wette, ich bin wieder in der Aufnahme viel zu leise Ja, dann hast du Pech Dann Richtig, dann würde ich mal behaupten Haha, so ne So, ich habe schon Ewigkeiten kein Minecraft mehr gespielt Das letzte Mal gefühlt vor 800 Jahren Als du damals noch jung und frisch warst Richtig Als ich Was, was, was muss ich denn nochmal hier machen? So Ich möchte jetzt erstmal hier mein eigenes Zimmer haben Ja Die Monster waren an, ne? Ja Weil hier sind keine Jo Irgendwie ist doch da hinten Hier ist zu viel Beleuchtung Ja, stimmt Ich wollte mal die Tür auf und so machen Okay So, ich weiß, hier wollte ich meine Hühner haben Das heißt, wir gehen jetzt wahrscheinlich auf die Suche und suchen nach Hühner Ich habe nicht Samen Nein, ich habe keine Samen Ich habe meinen Gedanken jetzt nicht laut ausgesprochen Aha Nur gedacht und Leise von sich, ne? Richtig Ja, ich darf das Oh, da sind sie Warte mal, die Liefer waren böse, ne? Ich brauche kurz ein Schwert, warte Ich brauche Holz Weil ich will Ich würde auch bauen, ja? Oh, was war das? So Hier, ein Brot Komm her, ich gebe da ein Brot So, dann machen wir uns erstmal ein Steinschwert Zack, fast Jetzt kannst du mit dem Brot auf den Baum kloppen Juh Alles klar Mach ich Hör mal, wenn du das Brot lange genug liegen lässt, dann kannst du da, glaube ich, wirklich drauf kloppen So, jetzt müssen wir einen Hut finden Oh, Creeper, dem ich in die Luft jahne Oh, zwei Creeper Komm, flieg in die Luft Flieg in die Luft Was willst du denn mit einer Hühne? Bäm, ich liebe das einfach, das ist so geil Flo will ein eigenes, äh Feuerstein Ein Mastbetrieb möchte er öffnen Sebastian Ich züchte immer Hühner bei Minecraft Das ist... Ah, Spinne Jetzt hast du... Ah, Alter, die Spinnen legen Die Spinnen legen Ich bin gleich tot Ich bin gleich tot Ich bin gleich tot Ich bin gleich tot Ich muss rennen Ich muss rennen Renn doch Scheiße, ich bin tot Ach, jetzt mal auf So rumzuschreien, ja So, ich hab da mal zwei Spinnen getötet So, ich sammle mal Flo's Zeug hier ein Da, da, da Da muss er nicht mehr sammeln Wo ist denn... Wo war denn das Haus? Scheiße Weiter, ich höre dich ab Am besten am Strand lang Ich weiß, wo das woanders ist Oh, da ist ein Hühnchen auf dem Baum Oh, fuck Ich hab ein Huhn gefunden Ich auch Ich hab ein Huhn gefunden Ich hab ein Huhn getötet Flo, hinter mir Wo habt ihr denn hier ne... So ne... So ne... So ne... Dings, wo man dingsen kann Also, ich weiß nicht Ob du's schlimm finden würdest Wenn ich jetzt dieses Huhn hier Obwohl, das kann ich später immer noch einsammeln Später Ich hör mich im Echo Ja, ich bin's diesmal nicht Bin... Ne, ich auch nicht Doch, das bist du Ich hör mich nämlich... Ich hör Flo nämlich auch In der Echo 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 Test, test Eins, zwei, drei Check, check One, two, one, two Töte doch nicht das Huhn, Mann! Wozu brauchst du's denn? Ich will Hühner züchten Himmel, Herrgott, Mensch! Sagen wir, ihr habt ja alle Oh, Flo hat ein Blümchen Weiß ich, wie das süß Flo ist auch so ein Hühnchen Ja, genau Sammeln mein Zeug ein, du spasst Das war eine Holzspitzhacke Und 41 Fackeln Du bist ein armer Schluck Ich hab... Ich hab deinen ganzen Scheiß Hab ich nämlich eingesammelt Ich hatte ein Steinschwert und alles Ja, ich hab das doch alles Mehr hab ich ja nicht Doch, hier, deine Eichen steht Slinge hab ich POKOK Deine Eichel Mein Schwert So Ja, warte Ich schmeiße jetzt da alles hin Hier, deine Federn Dein Holz Oh, ich angele Sebastian Kannst du alles behalten Kannst du hier alles Sebastian, nicht bewegen Flo, guck mal Flo, guck mal hoch Ich angele Sebastian Alter, ich hab einen Haken in mir Gut, das reicht Oh, du hast mich geangelt Na du Ich bewirb dich gleich mit einem Apfel Oh nee, ich ess ihn selber Wer atmet da wie ein Bekloppt da ins Mikro Das ist Darth Vader Das ist Darth Vader So, ich brauche zusammen Ah, Spinne Das ist der alte Mann, der muss ein bisschen lauter atmen Ich muss rennen Ich hab meine Sauerstoffmaske, glaub ich Nebenwett stehen Das ist jetzt so weit Oh fuck, sie kommt hinterher Achso Kann man jemand hier die Spinne anborden? Ich brauche heute Deine Mutter ist eine Spinne Genau, Creeper Bäm Oh, ich liebe das einfach nur Ich liebe das einfach nur Und die in die Luft fliegen Das ist so geil So, und ich brauche verdammt nochmal Alter, wieso wächst hier kein Gras? Scheiße Gras Ich brauche doch nur einmal Ah Oh shit, oh shit Zombie Zombie, Zombie, Zombie Da ist ein und ein Creeper hinter dir Ja, Creeper ist cool Creeper mag ich, die sind toll Komm, flieg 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 Bäm Jungs Ja Dürfte ich bei euch im Haus mir einen Anbau machen Ja, wenn du das denn kriegst So Was soll das denn heißen? Nur weil ich alt bin, heißt das doch nicht, dass ich noch nie Minecraft gespielt habe Ja, aber du bist blöd Ich bin halt nicht auf deiner, dein, dein Intellekt Ja, ich bin halt nicht so intellektuell wie du Und kann ich mich nicht so adäquat artikulieren Und boah, nee Das war jetzt schon wieder viel zu klug Ja Und Schaubus wissen, wer der Babo ist Richtig Schaubus wissen, wer der Babo ist Creep Schlobe bist du, ich hab hier Samen für dich Ja, zwei Creeper Genau Jag den Baum in die Luft Jag den Baum in die Luft Ähm, nicht hier unten, das gehört Bene hier Das ist sein kleines unterirdisches Haus Und du auch, komm Weißt du, wie egal, wer das ist Ähm Das ist geil Alter, die Insel ist ja voll Ey, Leute Ey, Leute Ey Bei 25 Likes, ne Bei 25 Likes Alter, da Da Küss ich den Creeper, ey Ohne Scheiß Das mach ich Mit Videobeweis Alter Mach nicht den Zwiebelsohn, bitte Mach nicht den Zwiebelsohn Alter, Junge Ich mach das nicht Au Die Sonne geht auf Ja, endlich Da können die Scheißviecher hier Du bist ein, du Idiot Ich such Samen Immer noch Leute Ich habe fünf Samen Das hab ich Jetzt hab ich auch einen Jetzt hab ich auch einmal Das reicht mir jetzt Damit kann ich auf jeden Fall schon mal Noch eins finden Wie habt ihr da eure Häuser, äh, das Holz hier so Was ist das für ein Holz? Ist das Habt ihr Also bei mir ist es Bei mir ist es Eichenholz Aha Ja, muss ich das irgendwie Wie kann ich das nur genau so? Indem du einen Baum fällst Wenn man einen Baum fällt Dann bekommt man Holz Ja, ich kann dir auch mal ein bisschen Holz geben Wenn du Bock hast Ähm Also ich hab dann Penis Ach, das ist auch noch Also wenn du da Holz hast Oh, ich hätte ja gern eigentlich das Zimmer Oh, ne Ich weiß Hoch Hoch Die Musik fängt an So, ich werd am Anfang hier mit einem auditiven Tränen Du Arsch Du Arsch Nein Nichts mit GameMods hier, Flo Ich hab nur noch ein halbes Herz Tja So Das ist einfach schon Hallo, unsere Stimmen Flo, komm mal her Warte, ich muss jetzt den Apfel erst Die Musik geht los Die Augen werden ganz schwer So Ich hab immer noch keinen Hohn Einer hat mir bei meinem auditiven Training zugehört Hast du, hast du ein Ei? Eins, ja, eben geworfen Da passiert, kam aber nichts Ich hab sogar zwei Da auf der Inselwand Mal gucken, ob das da immer noch ist Sebastian, du hast es nicht so eine Sozialinkompetenz, ne Also Mit sozialer Kompetenz Ja Och, komm, ihr brennt Ich bin voll egoman Ich bin voll egoistisch Ey, Zombie, Bro Ich wurde mal von einem Von einem 14-jährigen Jungen in irgendeinem Forum Zwar damals noch zu meiner Ich-bin-Flugsimulator-Pilot-Zeit Wurde ich als Ein ignoranter, egoistischer Penner beleidigt Also das fand ich nicht nett Von diesem 14-jährigen Jungen Der wahrscheinlich nicht weiß Wie es so ist Mit 20 ein Leben zu haben Also von daher Wenn du das guckst Ich habe ein Leben Und noch andere Sachen zu tun Außer den ganzen Tag Flugsimulator zu spielen Ich kann auch Während ich Flugsimulator spielen Lieber eine Waschmaschine Beim Waschen zu gucken Ist derselbe Effekt Du hast ein Leben Sag mal Du klopst aber ganz schnell Auf der Tastatur rum Wer ich? Ich? Ich klopp kein bisschen Das bin ich Das ist deine Mama Worauf ich drauf rumkloppe Meine Leertaste ist so abgefuckt Ich habe mir damals extra nur Eine Tastatur für 10 Euro geholt Weil ich weiß, dass die zu leiden hat Tja, du sollst halt nicht An allen Ecken Sparen, Flo Du musst das so wie ich machen Immer warten Bis ein super Humble Bundle rauskommt Und dann für 3,60 Euro Geile EA Spiele kaufen Es gibt keine geilen EA Spiele Allein schon die Tatsache Dass die von EA sind Das macht sich scheiße Ja, also SimCity würde ich mir Auch nicht nochmal kaufen SimCity war der größte Fehlkauf Meines gesamten Lebens Selbst wenn die Leute mir das schenken würden Ich würde, glaube ich Den Key weiter schenken Also ich habe ja Wer mich auf Facebook verfolgt Der hat das vielleicht gesehen Wie ich Ja, dein Das Update 7 Kommentiert habe Mit neuen Farben Oh, neue Farben Yeah Ist ja nicht so, dass das Gamepad bug ist Wie, keine Ahnung Windows 95 in der Alpha Wie komme ich denn jetzt darauf? Huhn, jetzt komm hoch Meine Fresse Alter, willst du mich jetzt verarschen? Huhn, jetzt komm hier hoch Geht doch Ich bin beliebt Ich habe ein SMS gekriegt Ach Alles klar Komm her Komm her Komm her Komm her Tier Komm her Komm her Komm her Warte mal Woraus machen wir nochmal Glas Aus Sand und Feuer, ne? Scheiße Wenn du Sand Wenn du Sand im Ofen Verbrennst Ja, geh mal in Creative Modus, Marcel Ist klar Ist klar Weißt du, du bist hier voll das schlechte Vorbild Ich will nur einen Huhn herholen, aber das reagiert hier nicht auf den Warm Ich will, ich will das Huhn Das ist ein EA Huhn Marcel, ich will nicht, dass du mir einen Huhn gibst Ich will das Huhn ganz normal und ehrlich Ähm Ich bin nur ein kurzes Stück hochgeflohen, damit ich das auch hinkrieg Das ist ein EA Huhn Das ist verpackt So, und jetzt kriegst du den Samen auch So Flo Flo Warte, hier kommt noch eins Boah, geht doch mal alle aus dem Weg Wo hast du das bitte schon her? Vor der anderen Seite der Karte Ich glaube mir, dass es erstellt Na gut, dann komm rein Aber jetzt reagiert es nicht mehr auf den Futter Zwei reichen erst mal Oh, jetzt reagiert das dumme Vieh nicht mehr aufs Futter Komm Sag mal, hier die Tür, ne? Oh, Mensch, Marcel Boca Ich hab ne Saat zu lenken Marcel, jetzt geh mal wieder in normalen Modus Komm her Ich bin im normalen Modus, so Idiot Kannst du nicht lesen Komm zu, Papa Du bist nicht im normalen Modus Das hat ne Eigentlich Du hast ja grad nicht nen Küken gemacht Ich hab überhaupt kein Küken gemacht Was springst du hier vor der Tür rum? Du hast doch keine Ahnung von dem Game, ne? Hab ich auch nicht Weg, mein Huhn, weg, verpiss dich So, können wir bitte das Huhn Und du tötest, äh, tötest es Ist ja nicht so, dass du jetzt gerade in den Stall holen würdest Wer war das? Wer war das? Bene Bene? Bene ist gar nicht klar So, verschönen euch mal den Stall Falsch Ich ess jetzt Ey, verpiss dich Ey Was gibt's jetzt dafür, dass du das Huhn getötet hast? Ja Ich verprügel dich mit den Samen der Hühner Samen der Hühner Ja und ich hab diese Samen gemeint Nein, natürlich nicht, ähm So passt Das dürfen wir auch nicht spawnen Flur, kommst du mit in die Mine? Ja Ich muss mir aber vorher erstmal gescheites Werkzeug Lass mich ruhig alleine Ich hab da kein Problem mit Ich hab da echt kein Problem So So Du bist viel älter als wir Du bist ja wohl alleine klarkommen Nein Flo Ja Äh, warte, ah genau Ähm Zack Flo komm mit mir mit Was Wenn die dunkle Mine Ich hab keine Steine Ich hab keine Steine Dunkle Sachen mit dir anstellen Hahaha Ich hab ein Ei Oh, oh Äh, was wird hier grad verbrannt? Im Ofen Aber warum hast du nur eins? So, wir können Keine Kann ich mir ja ein bisschen Sand füren Komm du Holz Ja komm Du Holzspecht Ja, geh davor Nein, da müssen wir gar nicht Für ruhig Hä? Wo ist denn dann? Ach so, wo hier unten Ja, um Sebastian, bitte atmen Ich bin bekloppter Ich hab doch gar nichts gemacht Das ist so wie wenn Oh, hier sind wir fallen Ja Mist Das ist so wie wenn So atmest du Das ist wie wenn Das ist wie wenn Flo ist So, Mine Wo wollen wir auch hingehen Ach, hier war ja die coole Schlucht Ich erinnere mich Wo bist du denn jetzt hingegangen? Keine Ahnung Wo geht's einfach weiter da? Keine Ahnung Mag mir wär mal verraten Wie man Äh Diese Glasplatten macht Spring Flo Also nicht Glas Bausteine Sondern Glasplatten Ähm Das sind drei unten Und drei in der Mitte Aaaah Monster Also Sandblöcke oder was Also Ne, nein Ähm Glasscheiben Ich sollte mal mal Sof, nein Das ist mir zu kompliziert Noch ein Kieper Steh ich schon nicht den Weg Du Hund Was hast du denn getötet? Wie hast du denn getötet? Der hat uns voll die Eine Menge Ressourcen Der war direkt über der Kohle Nö, egal Also ich renne nicht mit der Holzspitzhacke rum Ich hatte keinen Stein mehr Na, ich hab ne Eisenspitzhacke Weil ich hier drinnen rumlaufe Ach, da ist schon wieder Eisenspitzhacke Und ich mag Züge Ich denk Flugzeuge Ja, auch Oh Flo Äh, das ist ein bisschen Kohle hier, ne? Oh Ist ja lang Ach, wir haben die totalen Kohlemangel Ich hab keinen Bock immer Holzkohle herzustellen Weil das ist ein bisschen verschwenderisch so Vom Holz her Ja Du musst Holzkohle herstellen Muss ich nicht, aber will ich nicht Derzeit komm ich gut klar Ich hab noch 41, äh Fackeln Ich hab noch 64 Gut, hier sind's ne Krühe Komm Komm Alter Sebastian hat voll die lauten Hintergrundgeräusche Schon die ganze Zeit Bei mir ist gar nicht Ah, du wolltest doch mal die Tische auf Dauer senden und machen So, ähm Was machst du denn da oben? Komm runter hier Wenn nicht, Sebastian? Hm Mach mal Dauersenden aus Komm runter Nö Ich stell jetzt einfach mal Mikro leiser Ja, oder mach das Hey, ne Spinne Komm, kommst du nicht durch? Ja, genau Wie genau Wie ich die einfach nicht schlagen kann Aber sie mich Das ist ne EA Spinne Ja, seitdem Flor jetzt EA so runter macht, hat die EA Spinne sich gedacht, von dem lass ich mich nicht mehr schlagen So, besser? Ja Oh, jetzt brummt es Ne, aber nicht bei mir Mein Mikro ist jetzt so dermaßen leise Ne, das war auch Flo eben, der gebrummt hat Ich brumm halt manchmal gerne, ich mags halt zu brumm Der, der Brummbär Oh, das Eisenherz Geh weg Alter, wer schlägt mich denn da? Kannst du mal aufhören mich zu schlagen, du Idiot? Na, ey, ich hab's ja vor dir gesehen, ne, also Ne, hast du nicht, ich hab dir gesagt, das Eisenerz Ja, genau, weil ich da schon drauf zugegangen bin Ne, weil ich da die Kohle abgebaut hab Aus dem kannst du mit der Holzspitzhacke kein Eisen abbauen Doch, kann ich Nein, du kriegst davon keinen Stein Doch, kann ich, ich hab Sonderrechte Ja, ja, ja Oh, dich verfolgt ne süße Spinne jetzt Jetzt greift sie mich an Ja, toll, und dann, dank dir Danke, Marcel, wegen dir bin ich verreckt Wegen mir? Ja Weil du mich so lange geschlagen hast, bis ich noch ein Herz hatte So, du lässt mich jetzt kurz dahin fliegen Komm her, du geiles, du notgeiles Skelett Du willst mich doch nur beschießen mit deinen geilen Stacheln Ohne Scheiß, euch braucht man nur zuhören Das ist, das ist ja wie so'n... Alter, kotzt mich das gerade an, ey Lauch Himmel, Gottmensch Hier, dein hässliches Auge, das brauch ich nicht Oh, Gottseidank hab ich mein Spinnenauge dabei Wie oft bin ich unterwegs und denk mir einfach, oh, hätt ich jetzt mein Spinnenauge dabei Hm... Das ist immer voll oft Weißt du, Flo... Ja... Nach der Aufnahme werd ich den Game-Mod komplett ausstellen Nie wieder, wenn wir mal Aufnahmen machen, lass ich den Game-Mod an Naja, eben war's praktisch mit den Porten Besonders für ne Aufnahme Weil wer will sich schon angucken, wie ich da zum zweiten Mal in nem Part verrecke und wieder dahin rennen muss Ach ja, zum zweiten Mal Das ist echt peinlich, ich bin in zwei Parts schon dreimal verreckt Ich noch... Bene auch schon einmal, ich bin der Einzige, der noch gar nicht geschoben ist Fresse, ich auch nicht Glaub ich Ja, du bist ja... Du bist ja der Neue